Hey liebe Drumfreaks! Mein Name ist Carlo Ribo und ich freue mich mega zum Ankündigen, dass ich dieses Jahr am Swiss Drummer Festival mitmachen darf. Es findet am 19. September statt, im Kaufleute in Zürich. Und es werden neben mir noch viele andere coole Drummers mitmachen. Es gibt einen Jugendcontest, es stellen viele Schlagzeugmarken aus und es wird sowieso der beste Treffpunkt für die ganze Schlagzeugszene sein für dieses Jahr. Ich freue mich schon mega zum mal wieder auf der Bühne zu dürfen und ein wenig Zau rauslassen.